Salü zusammen, da bin ich wieder, euer Rufus, und ich begrüße euch ganz herzlich. Das ist ein kleines Intro und zwar zum euch schnell erklären, wie das aussieht. Nachher kommt das Live-Commentary. Ich weiß, dass ihr das oder viele von euch nicht so gerne habt, aber give it a try, es ist nicht so schlecht. Ich habe es gerade vor etwa 5 Minuten erspielt. Ich habe eigentlich Gameplays aufgenommen, die ich im Kino hatte. Und aber irgendwie gefunden, irgendwie passt mir keins und ich weiß eigentlich auch nicht, über was ich soll schnorren. Und dann habe ich gefunden, komm, erstes Game an und wir schauen, was es gibt. Vielleicht gibt es etwas. Und meine Kriterien sind nicht gross oder hoch gewesen, meine Anforderungen. Aber es ist doch relativ anschaulich, ich bin ganz zufrieden und das Aim ist zum Teil peinlich. Aber easy, es hat geklappt. Und wichtig, in der Beschreibung hat es noch ein weiteres Video, das wird nicht gelistet sein. Gelangt das nur über den Link rein, und zwar ist das Video für den Phil. Natürlich dürft ihr das auch anschauen, aber dort stelle ich dem Phil die Frage, die ich letztes Mal versprochen habe, ein bisschen spät, aber ich hoffe, es ist immer noch aktuell. Falls euch das auch wundernimmt, könnt ihr mich zum Beispiel einfach muten und euch einen Lieblingssound drüber legen. Das Gameplay hoffe ich, wird auch ein bisschen anschaulich, ich weiss nicht, es sind 6 Minuten, muss schauen, was ich da noch habe. Ja, das war es von meiner Seite und welcome im Live-Commentary. Schön zusammen! Der ist im Last Stand, Mann, und ich schiesse daneben, das glaube ich ja nicht. Okay, und da haben wir Hardline, das heisst noch einen, dann haben wir Specialist, super. Da haben wir einen. Oh shit. Also, ja, das ist mein erstes Game an und ich hole mir jetzt so die Drohne, weil dann habe ich mal noch ein bisschen Ahnung von die spawnen, wenn nachher die Drohne weg ist. Eben, es ist mein erstes Game an und von dem her mein Aim ziemlich rusty, aber ich habe das Gefühl, da könnte wirklich etwas werden. Weil vor allem bin ich nicht im Team, das die Osprey gerade in die Fresse bekommen hat. Da mein eine Teammate ist, glaube ich, relativ gut, der oberste, wie heisst der Art Director. Der geht recht ab, obwohl er irgendwie Level 19 ist. Und ja. Achtung, Jungs. Shit. Wow. Wow. Zum Glück habe ich meinen Specialist Bonus gehabt, sonst wäre das mein End, mein End gewesen von den Streaks, super. Wenn wir da nachher können rechts reinrushen, ist ja ganz geil so jetzt Commentary. Sorry, eben, erstes Game an und erstes Commentary und so. Ein bisschen rusty, aber es kommt sicher. Und ich habe jetzt leider keine Zeit, um mit dir anzunehmen. Ich würde gerne machen, aber ich muss pressieren, weil ich habe das Gefühl, ich könnte da wirklich etwas reissen, aber die Zeit läuft mir davon. Und das EMP-Teil ist ganz im falschen Moment gekommen, aber eben, kann man nichts machen. Da hinten hat sicher etwa einen, zwei, die ich kann absahnen kann. Hoffen wir es auf jeden Fall. Der kommt vielleicht außen rum. Tun wir da schnell headglitchen. Genau, kommt außen rum. Und den hier hinten haben wir verpasst. Ja, scheiß drauf, ich muss schauen, dass die nicht unten und oben gleichzeitig kommen. Sonst bin ich nämlich verarscht. Dann gehen wir den raus. Ah, der läuft zu B. Dann gehen wir dort durch. Und kassieren Assist. Und ich habe noch keinen Hardliner Pro. Weil ich da jetzt ja, noch keine Zeit gehabt zu machen. Ich habe dafür Dead Silence und so gemacht. Das ist ganz blöd, der hat einen Headglitch, läuft mir außen rum, ja, rechts durch. Wobei, dort hat es vielleicht auch. Muss mal schauen, wo der hingeht. Ah, der ist beschäftigt. Und schon wieder ein Assist. Super Sache, scheisse. Und die Zeit läuft mir immer noch davon. Die Teammates sind eigentlich verdammt gut, aber ah, okay, 32, ja. Aber die anderen sind relativ flach. Scheiße! Hey, haben ihr hoffentlich weggeschaut, oder? Oh Gott, mein Aim. Eben, es ist, ja. 16, ich bin bei 2-2, glaub, gestartet, wo ich das Zeug aufgenommen habe. Ich begrüße euch ja gar nicht, Gottverdammt, alle zusammen, sorry. Aber ich bin jetzt gerade völlig überfordert. Ich lasse, glaub, auch das Geschütz da, lasse ich, glaub, gerade in Ruhe. Ich glaub, gerade wieder ein bisschen viel für... Okay. Der kommt... Yep, super. Ich bin gerade völlig überfordert mit dem Gameplay, Commentary live und erstes Game. Ich glaube, ja. Ich hoffe, ihr habt Verständnis, aber ich glaube, ich lasse es immer noch in Ruhe. Nein, scheiß drauf. Ich habe die Chance, dass ich da vorne wieder ein paar kann mitnehmen kann. Und die Chance, dass ich, wenn ich muss, aber arbeiten, was ziemlich schwer wird, weil jetzt muss ich mich langsam aber sicher beeilen. Dass das Gegner nachher verlernt und ja. Okay, soviel zu meinem Aim. Wenigstens habe ich den noch bekommen, nicht irgendwie schon wieder einen Assist, weil die Assist bringen mir nichts. Jetzt bin ich, glaub, bei einer 20er Streak, wenn es mich nicht täuscht. Oder sogar mehr. Ich habe den Überblick völlig verloren. Und jetzt weiss ich nicht, wo ich durch soll. Shit. Spawnen bei B. Gehen zu A, so wie es aussieht, aber die Hälfte ist in der Mitte. Vielleicht kann ich dir helfen bei ihnen. Komm, da machen wir, aber ich habe ein bisschen Angst, wenn ich ehrlich bin. Ich bin nämlich an einer Streak und wenn die mit in der Mitte sehen, dann habe ich das Problem. Aber scheiß drauf, jetzt muss ich eh. Gehen wir zu A, nachher versuchen wir reinzurushen, wenn wir hier keine begegnet. Und zwar durch die Mitte wieder, so wie vorher. Der ist beschäftigt, easy. Der ist. Oh shit, das ist viel zu knapp gewesen. Und ich schiesse daneben, das geht nicht anders, aber den Tunnel hole ich mir schnell da. Wenn ich sie treffe, okay, treffe sie, ich treffe sie. Der ist Last Stand, merci für den Assist, der mir nichts bringt. Fuck. Okay, wir haben Moab und jetzt hoffen wir, dass sie alle abhauen und dass mir der Typ hinter mir kommt helfen. Der, wo jetzt hier, der Seal-Paar da, der Typ. Komm mir helfen, Junge. Lech geht das ab, ey. Wo ist er jetzt? Ist das sein Stealth-Dings und er hat sich gerade umgebracht? Da wäre natürlich nicht schlecht. Und ich bin blockiert, ich bin. Scheiß Pfosten, Mann. Aber komm, easy. Scheiß drauf. Wir haben am Triple Cappen. Wir haben am Triple Cappen, sehr gut. Eben, ihr vergebt mir das Commentary mit den meisten Fails drin, aber das ist ja gleich. Der kommt außen rum wahrscheinlich, eh? Da. Ja, genau. Payback. Sind wieder vollständig, die anderen. Das ist nicht gut. Gehen wir zu B. 72, 92, ja. C4 rüber. Upp. Hitmarker, super. Dann war es nur einer gewesen. Okay. Easy. Aber das ist gut, spawnen wir gerade bei A. Die sind nämlich gerade da, wenigstens einer. Motion Sensor down. Und der wieder. Ah, dort auch noch kommt einer. He? Okay, machen wir gerade mal das C4 parat. Oh, durchgesäckelt. Super. Oh, scheiß drauf, ich rushen. Ja, der. So, dich haben. Warten wir, ob der wieder da durchkommt. Nicht. Gehen wir schauen. Jupp, machen wir uns. Hey, wir sind am Führen, geil. Die anderen haben das Spiel verloren. Wir haben sehr wahrscheinlich gewonnen. Wenn ich den noch mitnehmen kann, bin ich zufrieden. Wenn nicht, ist auch gleich. Und, yep, we did it. Sehr geil. Das 34-4 und der Art Director 41-5. Sehr geil. Ja, ich würde sagen, das ist zwar wahrscheinlich vom Commentary her ziemlich ein stranges Gameplay gewesen. Gameplay, Commentary sollte ich eigentlich sagen, weil ich bin ein bisschen nervös war und ein bisschen viel Zeug passiert gerade, aber was Gameplay anbelangt, ist, glaube ich, nicht allzu wüst gewesen. Hoffe, euch hat es gefallen. Kommentieren und bewerten nicht vergessen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Schön zusammen.